Ciao Leute und da wieder mal willkommen auf dem Kanal Dicke Money Tutorials. Wir zocken wieder mal Quakecraft oder wie es auch immer heißt. Mehr Infos gibt's dann im Game. Jetzt gerade vor, es fährt grad an, Mann, geil. Ja, das sind wir wieder mal bei Quakecraft. Die anderen kommen bald wieder. Vielleicht haben ihr schon bemerkt, wow, gute Grafik, also gute Soundqualität. Ja, ich habe mir ein neues Headset. Merci, Kollege da hinten. Habe ein neues Headset gekauft. Das ist circa teuer und dann komm, also Headset, nein, also einfach ein neues Mikrofon. Und dann komm, klopfen wir wieder eins rein. Ich habe bemerkt, die Grafik ist einfach nicht der Sound. Nicht der Hit gewesen, Soundgrafik. Und dann ja, habe ich es einfach gekauft. Wir sind grad mit ein paar Kollegen bin ich gerade in der Stadt gewesen. Und ich denke, wieso nicht, oder? Und ja, ich hoffe, es geht gut. Vielleicht hören jetzt der Sound nicht, ich bin nicht sehr. Ich werde noch alles mal schauen, wie denn das klappt überhaupt. Das ist nur so mal ein Willkommen wieder mit dem neuen Headset. Ich hoffe, für euch ist auch angenehmer. Eben, jetzt habe ich ein Stand-Headset, habe ich noch nie gehabt, mal zum Testen, wie es ist. Und mach Code Nights. Nein! Und ja, das war meine Mutter gewesen. Hätte ich müssen gehen. Aber Alter, von hinten. Ey, ich muss ein bisschen aufholen, Mann. Ja, ich habe wieder ein bisschen tüchtig gezockt. Mit Quakecraft. Alter, ich weiss. Ey, Mann, wo sind denn die alle? Ich weiß es nicht. Der oben. Was nicht getroffen? Habe ich doch getroffen, Mann. Ey, was soll denn das? Könnte übersteuern. Ich hoffe davon nicht einmal. Hey, was soll denn das? Ja, ich flippe grad so richtig raus. Es fehlt auch noch um, Mann. Ich bei mir einmal so gewesen, einmal bin ich so gut dran gewesen, alle sind rausgegangen. Es ist so asozial. Nur weil ich ein bisschen gut gewesen bin. Habe ich den getroffen? Nein, habe ich nicht getroffen. Das ist ja logisch. Jetzt muss ich aber echt aufholen. Scheiße, Mann. Zum einfach einmal eine gute Position erreichen. Der letzte, ja, gibt Schlimmeres. Es geht auch besser. Es geht immer alles. Und was während dem Flug, Mann? WTF, jetzt sind aber auch Kings. Ja, dann machen wir gerne ein bisschen Agro, ey. Schlecht Black Ops 2. Vieh! Mit der Nackt zieh ich wieder, Mann. Ich hab eine Barthose noch. Oh, toll. Flitzen wir ein bisschen um. Ah, die Map geht ja. Krieg, wenn ich jetzt viel Glück habe, ich das Gefühl. Ne, wie jemand ist hinter mir. Ich hoffe, das ist nicht. Nope. Yes! Oh shit. Schön! Schön, Mann! Ich sag mir selber schön, ich bin verliebt. Nein. Spaß. Ich stehe auf Frauen, nicht auf Männer, will man so. Ja, genau, merci, ja. Wieso bin ich so scheiße mit 8 Kills? Ja, die anderen sind aber jetzt besser wie ich. Und ich hab ich das Gefühl, ja, ich muss auch ewig die Leute suchen, Mann. Die Leutzel, die Leutzel. Ja, komm, kommen, kommen. Ich erwarte euch. Ja, ich treffe auch nicht. Ja, jetzt. Ja. Ist auch Übungssache, habe ich so das Gefühl. Und ich eben. Ja, ich hoffe einfach nicht, dass es mal so einen Hauch rein gibt. Sollte ja nicht passieren. Wäre nicht ganz so geil. Oh. Den habe ich genommen. Den habe ich nicht genommen. Nope, der auch nicht. Oh. Oh, nice. Nein. Boah, jetzt haben wir ein bisschen aufgeholt. Nein, nicht unbedingt. Hey Mann, ey. Immer noch drittletzt. Entweder bin ich so scheiße oder alles sind sehr gut. Oh, jetzt Sackgasse. Da oben sind. Haha. Ich komme wieder, ich muss kurz einen Cut machen. Ja, da bin ich kurz wieder. Ist grad wieder meine Mutter noch kurz was sagen. Ist schon kein Problem. Fail, wo geht's denn da ab? Sind alle raus? Nein. Hey, hallo? Ah, da. Ist sie? Findet es eben keiner? Hallo? Hallo? Fail. So, da. Nehmen wir doch gerade die kurze. Immer noch drin! Letzt. Dran hat jetzt den gewonnen. Nicht so schlimm. Hätten wir das noch. Habe ich den genommen? Ja, vorbei. Schade. War gute Runde gewesen. Nur ein bisschen Infos zeigen, durchgehen, wie es läuft und so, ja. Ist witzig gewesen. Nicht gerade die beste Runde, aber ist nicht so schlimm. Gehen wir mal kurz über zu den Kollegen. So würde ich sagen, wie viele Points haben wir jetzt einmal? 160, nicht schlecht. Geht ewig, jetzt mal etwas kaufen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Liken doch, wenn ihr Bock drauf habt, wenn es euch gefallen hat. Oder sogar abonnieren, wenn ihr mehr wollt sehen von mir. Weil ich mache ja nicht so wenig Videos. Ich hoffe, ihr hört mich gut mit dem neuen Headset. Und würde mal sagen, gehen ab, Leute, Peace.